Offizielle Schreiben, Bewerbung, Lebenslauf, dafür hast du mit Sicherheit schon mal ChatGPT benutzt. Aber hast du es auch schon mal mit der Canvas-Funktion probiert? Nein? Dann schauen wir uns das heute an, weil diese Funktion revolutioniert die Texterstellung. Weil Canvas kann was. Ich bin Kathi und ich erkläre dir, wie einfach die Welt der künstlichen Intelligenz ist. In einfachen Worten und mit Beispielen aus deinem Alltag. Gehen wir heute der Frage nach, was ist ChatGPT Canvas? Welche Funktion für die Texterstellung und Bearbeitung bringt es von Haus aus mit? Wie kannst du es ganz individuell für deine Texte und auf deine Bedürfnisse nutzen? Natürlich habe ich wieder Tipps für die besten Ergebnisse in Canvas und am Ende einen kleinen Bonus. Texte von ChatGPT erstellen lassen oder ihm Texte geben zur Überarbeitung ist ja eine grundlegende Funktion, die du mit Sicherheit auch schon benutzt hast. Ich muss sagen, ich persönlich finde ja diese Überarbeitung unten ihm immer zu sagen, ich will an der Stelle was geändert haben und dann schreibt er den ganzen Text neu, ja, doch ein bisschen, nicht gerade nutzerfreundlich und umständlich und in den meisten Fällen, muss ich ehrlich sagen, kommt auch nicht das raus, was ich mir darunter vorstelle oder was ich gern gewünscht hätte. Jetzt kommt Canvas ins Spiel, weil das ist einfach eine geniale Funktion für die Überarbeitung von Texten und übrigens gemacht ursprünglich für Code. Wie immer gehst du auf chatgpt.com. Im unteren Bereich des Eingabefeldes findest du die verschiedenen Tools, mit denen du arbeiten kannst. Hier wählen wir heute Schreibe oder Programmiere. Jetzt siehst du, dass ChatGPT die Canvas-Funktion zugeschaltet hat. Nehmen wir heute einmal das Beispiel einer Bewerbung. Das kommt zwar nicht täglich, aber wenn es kommt, dann finde ich es immer ziemlich schwierig. Was sind gute Formulierungen? Was soll ich eigentlich schreiben? Wie ist denn der neueste Stand der Dinge? Wie sieht eine Bewerbung heutzutage aus? Wie immer gilt, je mehr Kontext du am Anfang mit reingibst, je besser wird natürlich schon mal der erste Text, den ChatGPT dir erstellt. Du kannst aber auch mit einer ganz einfachen Frage starten. Erstelle mir eine Bewerbung als Bürokauffrau, sachlich, ohne viel Schnickschnack. Wie du siehst, schreibt ChatGPT jetzt nicht nur die Bewerbung, sondern öffnet zugleich ein neues Fenster, das Canvas-Fenster. Auf der linken Seite befindet sich weiterhin der Chat, so wie du ihn kennst, und in dem Canvas-Fenster kannst du jetzt Schritt für Schritt den Text bearbeiten, fast wie in einem Word- oder Google-Dokument, nur viel, viel besser. Wie genau das funktioniert, das schauen wir uns jetzt in den Einzelheiten an. Starten wir unten rechts in der Ecke auf dem kleinen Zauberstift und hier öffnet sich ein Menü mit Funktionen, die du einfach so in Canvas benutzen kannst. Ganz unten der Stift sagt Bearbeitung vorschlagen. Wenn wir darauf gehen, sehen wir, dass ChatGPT sofort beginnt, den vorhandenen Text einmal zu bearbeiten und Verbesserungsvorschläge zu machen. Bei der ersten Textstelle zum Beispiel sagt er, du könntest kurz erwähnen, wo du die Stellenausschreibung gefunden hast zum Beispiel. Willst du das übernehmen, klickst du hier einfach auf Übernehmen und schon ändert ChatGPT diese Stelle ab. Sagst du jetzt, nee, das passt mir doch nicht so, ich möchte die erste Version zurückhaben, dann gehst du hier oben auf den kleinen Pfeil, sagst vorherige Version und sagst diese Version wiederherstellen. Jetzt geht er zurück auf die kurze Version und du bist wieder beim Ursprung. Daneben kannst du dir die Änderungen anzeigen lassen. Das heißt, hier siehst du, welche Änderungen hat ChatGPT vorgenommen, was hat er gestrichen und was hat er gelassen oder neu gesagt. Das nächste Icon hier unten sagt die Länge anpassen. Das ist, hier hast du die Möglichkeit, die Länge deines Textes zu verändern. Du kannst ihn kürzen in verschiedenen Stufen oder du kannst ihn ganz lang schreiben. Wenn wir jetzt hier sagen, wir möchten unsere Bewerbung etwas länger haben, schreibt ChatGPT eine etwas längere Version. Im nächsten Schritt hinter dem kleinen Buch kannst du das Leseniveau ändern. Du kannst also sagen, wenn es jetzt nicht gerade eine Bewerbung ist, sondern ein anderer Text, ich möchte es leichter haben. Du kannst also wählen zwischen quasi Kindergartenniveau oder Mittelschule, das aktuelle, oder du kannst eben hochgehen bis zu wirklich wissenschaftlichen Text. Hinter dem kleinen Pinsel versteckt sich ein letzter Feinschliff und lassen wir doch ChatGPT bei unserem Text mal einen Feinschliff vornehmen und schauen, was passiert. Jetzt fängt er an, den Text zu strukturieren und ihm quasi auch Überschriften zu geben. Ganz oben hier bei diesen zwei Fingerchen kannst du Emojis hinzufügen. Da kannst du sogar wählen, ob du Wörter ersetzen möchtest, ob du immer vor einem Abschnitt einen haben möchtest. Schauen wir uns das mal an, was er da macht. Für eine Bewerbung jetzt vielleicht nicht gerade wirklich passend, aber einfach nur, damit du siehst, was passiert. Ist dein Text fertig? Kannst du ihn hier oben kopieren
und in dein Word-Dokument oder Google-Dokument einfach übernehmen und dort wieder einfügen. Ganz hier oben rechts haben wir noch die Funktion gemeinsam nutzen. Hier hast du die Chance, dein Canvas-Fenster freizugeben für einen anderen Menschen, wenn du gegebenenfalls mit irgendeinem zusammen diesen Text bearbeiten möchtest. Und so kannst du deine Texte ganz einfach und schnell anpassen. Allerdings finde ich das jetzt noch ein bisschen pauschal, also schauen wir uns im nächsten Schritt doch einmal an, wie du sie ganz individuell an den Stellen korrigieren oder ändern kannst, wo du es haben möchtest. Lassen wir uns jetzt einfach mal ein modernes Anschreiben erstellen und passen das dann ganz individuell an. Ich bin 50, will mich beruflich neu orientieren. Schreib mir ein modernes Anschreiben. Und wieder öffnet ChatGPT uns dieses Canvas-Fenster, in dem wir den Text jetzt gleich bearbeiten können. Das wirklich Geniale daran, mit Canvas zu arbeiten, finde ich, ist die Möglichkeit, jetzt einzelne Textbausteine, einzelne Wörter einfach im Text gleich zu ändern. Wenn ich mir jetzt also diesen Satz nehme und sage, das reicht mir so nicht ganz, kann ich ChatGPT hier sagen, erkläre bitte, warum es besonders wichtig für mich ist, in einem Umfeld mit zum Beispiel sinnstiftenden Tätigkeiten zu arbeiten. ChatGPT überarbeitet diesen Text und führt jetzt eine Erklärung und Begründung herein, warum es mir oder dir besonders wichtig ist, in einem bestimmten Umfeld zu arbeiten. Aber es geht noch weiter. Wenn ich mir jetzt diesen Abschnitt annehme, wo quasi eine Aufzählung mit dabei ist, kann ich den markieren und zum Beispiel sagen, erstelle aus diesem Abschnitt eine Aufzählung. Und ChatGPT strukturiert das, was er vorher einfach im Fließtext geschrieben hat, jetzt in eine ordentliche Aufstellung. Oder aber, ich bin hier unten mit dem letzten Abschnitt nicht ganz so zufrieden, weil das klingt alles doch etwas einheitsbreiig. Dann sage ich ihm doch einfach, schreibe diesen Abschnitt neu und mache ihn etwas lebendiger. Und schon bekomme ich auch hier einen neuen Text. Ich kann natürlich jetzt auch all die anderen Bearbeitungsmöglichkeiten wieder hernehmen. Ich kann mir aber auch, wenn ich das möchte, einzelne Wörter herausnehmen und sage, gib mir ein Synonym. Und auch hier ändert ChatGPT den Text so ab. Bist du fertig? Kopierst du den Text einfach und fügst ihn in dein Word- oder Google-Dokument ein. Dieses Spiel kannst du natürlich wieder und wieder machen, bis du den perfekten Text für deine Situation, für deinen Ton und in dem Stil hast, wie du es gern möchtest. Und dabei ist natürlich ganz egal, für welche Gelegenheit dieser Text ist. Eine Einladung, ein offizielles Schreiben, eine Bewerbung oder. Ich arbeite mittlerweile täglich mit Canvas und kann mir überhaupt nichts anderes für meine Texterstellung mehr vorstellen. So einfach, so schnell, einfach genial. Wenn du wissen möchtest, wie ChatGPT dir dein Leben noch erleichtern kann, dann schau doch einfach mal unten in die Beschreibung. Da habe ich dir ein Dokument verlinkt, was du kostenlos herunterladen kannst. In dem PDF findest du eine kurze Einleitung in das Thema ChatGPT und aus 9 Lebensbereichen mit jeweils 2 Themengebieten Prompts, die du einfach nur kopieren musst, damit du sofort loslegen kannst. Schreib mir doch einfach mal in die Kommentare, wie es dir gefällt, ob du damit zurechtkommst und ob dir ein Thema fehlt. Kommen wir jetzt zu den 5 wichtigsten Tipps, wie du mit der kostenlosen Version von ChatGPT die besten Textüberarbeitungsergebnisse mit Canvas bekommst. Klare Zielsetzung angeben. Sag genau, was du mit der Überarbeitung erreichen möchtest. Vollständigen Text einfügen. Gib den ganzen Absatz oder Abschnitt an, keine Bruchstücke oder halben Sätze. Konkrete Änderungswünsche äußern. Statt verbessere das, beschreibe genau, wie du es verbessert haben möchtest. Stil oder Tonfall vorgeben. Sag, wie der Text klingen soll. Sachlich, freundlich, werbend, emotional. Teilweise Überarbeitung erlauben. Du kannst angeben, welche Stellen verändert werden dürfen und welche nicht. Ein Text oder ein Anschreiben bringt ChatGPT automatisch in die richtige Form. Wie sieht es denn aber mit anderen Dingen aus, die von Haus aus eine Struktur brauchen? Kann er das auch? Erstelle einen Lebenslauf mit Stationen von 2000 bis heute. Fokus auf Erfahrung im Verkauf. Ja, das funktioniert auch. Und jetzt kannst du, so wie wir uns das gerade angeschaut haben, auch in diesem Lebenslauf alle Stellen ändern, anpassen und korrigieren, wie du das möchtest, sodass sie zu dir und deinem Leben passen. So kannst du mit ChatGPT Canvas, also auch in der kostenlosen Version, deine Texte perfektionieren und auf genau die Situation, die du brauchst, anpassen. Arbeitest du schon mit Canvas und wenn ja, wie benutzt du es denn? Pauschal oder individuell und welche Texte erstellst du damit? Schreib es doch gerne einmal in die Kommentare, dass wir vielleicht alle noch ein paar Anregungen bekommen, wie wir es nutzen können.
Hat dir mein Video gefallen, dann lasse gerne ein Like da und abonniere meinen Kanal mit Glocke, damit du keinen der Tipps mehr verpasst, in denen ich dir erzähle, wie einfach die Welt der künstlichen Intelligenz ist. Für heute sage ich Danke und Tschüss.